Lass uns mit Gebet öffnen. Dear Heavenly Father, Lieber himmlischer Vater, we thank you for another day of life. wir möchten dir für einen weiteren Tag des Lebens danken. And we thank you that we still have the privilege to gather together freely to study your word. Wir danken für das Vorrecht, dass wir weiterhin uns frei hier versammeln können, um dein Wort zu studieren. I pray, Lord, this morning that you will help us to have an open heart and mind. Und Herr, ich möchte bitten, dass du uns hilfst, dass wir heute Morgen ein offenes Herz und einen offenen Verstand haben. That we may truly comprehend the wheels within the wheels. Dass wir wahrlich diese Räder in den Rädern verstehen können. And help us to see these wonderful things that you're trying to reveal to us. Und hilf uns deswegen, diese wunderbaren Dinge zu erkennen, die du versuchst uns zu offenbaren. And Lord, without your Spirit we can do nothing. Aber Herr, ohne deinen Geist können wir gar nichts tun. So please cleanse us of all unrighteousness. Deswegen bitte reinige uns von aller Ungerechtigkeit, That you may dwell in our minds this morning sodass du heute in unserem Verstand verweilen kannst and lead us into all truth. und uns in alle Wahrheit führen kannst. And we ask this in the name of Jesus. Und wir bitten das im Namen Jesu. Amen. Amen. Okay, over the last few days, Also über die letzten Tage hinweg we've been going back, doing a recap over all the different things that we've been looking at in regards to this, these fractals here. sind wir dann nochmal sozusagen, haben wir nochmal einen Rückblick gemacht über all diese Fraktale hier, die wir uns so in den letzten Tagen angeschaut haben. Okay, and there's many things that we have been sort of trying to comprehend and bring together. Und da gibt es jetzt viele Dinge, die wir versucht haben zu verstehen und dann auch zusammenzubringen. Okay, so one of the first things we were looking at is that at either side of this fractal you have two times of trouble. Also das erste, was wir uns angeschaut haben, ist, dass an beiden Seiten dieses oberen Fraktals haben wir eine 1260 markiert. Right? And in one sense, John is standing at the time of the end and he's talking about this and he's pointing forward to this, right? The seven last plagues. Also in einem Sinne steht Johannes hier zur Zeit des Endes am Ende der 1260 und er weist vorwärts dann hier auf diese 1260, auf diese 7 letzten Plagen. Right? And this Sunday law crisis is the time of trouble where the 7 last plagues are not pouring out, right? Aber diese Sonntagsgesetzkrise ist diese Zeit der Krise, wo die 7 letzten Plagen noch nicht im wahrsten Sinne ausgegossen werden. So basically what you have is you have two times of trouble, and in between it you have a time of peace to prepare for the 7 last plagues, right? Deswegen in dem Sinne hat man diese 2 Zeiten der Trübsal und innerhalb dieser Zeit der Trübsal hat man eine Zeit des Friedens, die dich dann auf die 7 letzten Plagen vorbereiten. Right? But inside this time here, you have again 2 times of trouble. And in the midst of that, you have a little time of peace, right? Aber innerhalb dann dieser Zeit hier hat man wieder dann sozusagen ein Rad im Rad. Man hat dann wieder 2 Zeiten der Trübsal und eine kleine Zeit des Friedens. Okay, so the Lord wants us to view these things in all in different perspectives, right? At different levels. Er möchte uns letztendlich diese Dinge aus verschiedenen Blickwinkeln zeigen und auf verschiedenen Ebenen. But ultimately, this symbol of the 1260 is typifying the 7 last plagues, right? Aber letztendlich dieses Symbol der 1260 schattet immer die 7 letzten Plagen voraus. Right. So when we take the Millerite line, you've got 1798 down to 1844, right? Wenn wir uns jetzt die Miller-Linie betrachten würden, hätte man ja hier 1798 bis 1844. And
on August the 11th, 1840, you have John standing here, right? Und am 11. August 1840 hat man Johannes dann hier stehen. And right here, what's he told to do on August 11th, 1840? Und genau hier am 11. August 1840, was wird dem Johannes aufgetragen? Was soll er dort machen? Offenbarung 10. No, on Revelation 10. What was he to do in Revelation 10? Was sollte er in Offenbarung 10 tun? He was told to take the book and eat it, right? Ihm wurde aufgetragen, das Büchlein zu nehmen und es zu essen. Okay, so you have John standing here on August 11th, 1840, but in another sense, it's 1798, right? So dass Johannes, wie er hier am 11. August 1840 steht, aber in einer anderen Darstellung ist das hier das Ende der 1260, 1798. Right? It's all based upon principle. So John he's looking back at this time period and he's looking forward to this time period, right? Also es basiert also alles auf diesen verschiedenen Prinzipien. Also Johannes schaut dann hier, er steht jetzt hier und schaut rückwärts auf diese 1260 hier und schaut dann vorwärts auf diese nächste Sonntagsgesetzkrise hier. Also in Offenbarung 17. It's always this principle, the past, the present and the future. This is what's unlocking the book of Revelation. Das ist immer basierend auf diesem Prinzip Vergangenheit, das ist die Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft. Das ist das, was das Buch Offenbarung entschlüsselt. Okay, so go to Revelation chapter 1. Gehen wir jetzt zu Offenbarung Kapitel 1. In verse 1, Offenbarung 1, Vers 1. it says, "The revelation of Jesus Christ, which God gave unto him to show unto his servants things which must shortly come to pass. And he sent and signified it by his angel unto his servant John." So, what is John being given? Also was wird dem Johannes hier gegeben? The revelation, right? Eine Offenbarung. Okay? And John is representing somebody that's gone through his test and he's overcome, right? Und Johannes stellt jemand dar, der durch seinen Test bereits hindurchgegangen ist, aber jetzt ein Überwinder ist. It's somebody that's received or in the process of receiving the latter rain, Und right? er ist jemand, der jetzt hier im Prozess ist, den Spätregen zu empfangen. Okay, now keep your place there. Go to Daniel chapter 12. Haltet euren Finger hier, gehen wir jetzt zu Daniel 12. And verse 4. Daniel 12, Vers 4. "But thou, O Daniel, shut up the words and seal the book, even to the time of the end. Many shall run to and fro, and knowledge shall be increased." Right? So when was Daniel told to shut up and seal the book until? Wann wurde dem Daniel hier aufgetragen, das Buch zu versiegeln oder beziehungsweise bis wann? The time of the end, Es right? sollte bis zur Zeit des Endes versiegelt sein. Now, right here, this thing's almost in the way, right? Right here at the bottom of the 1843 chart, it says Daniel 12:13. Daniel will stand in his lot at the resurrection at the end of days. Also Right? am Ende der Karte wird dann hier Daniel 12, Vers 13 zitiert und da steht, Daniel wird am Ende der Tage bei der Auferstehung in seinem Erbteil stehen. So, where is that point prophetically? Und wo befindet sich dieser Punkt prophetisch gesehen?
Well, we just read, right? What did we read in verse 4? Also, was haben wir gerade in Vers 4 gelesen? Okay, and what's the time of the end according, if you go, Zur Zeit des Endes. Und was ist die Zeit des Endes hier? verse 7. Gemäß Vers 7. And I heard the man clothed in linen which was upon the waters of the river, when he held up his right hand and his left hand unto heaven, and sware by him that liveth for ever and ever, that it shall be for a time, times, and a half. And when he shall have accomplished to scatter the power of the holy people, all these things shall be finished. Right? So, what's the time period where Daniel's going to stand in his lot at the end of days? Also was ist die Zeitspanne, von wo dann am Ende dieser Zeitspanne Daniel in seinem Erbteil stehen wird? At the end of the 1260. Da steht Right? also am Ende der 1260. Now in verse 7, what does he do there? Und in Vers 7, was tut er dort? Or not what does Daniel do, but what does he see Christ doing? Oder nicht so sehr, was Daniel selbst tut, sondern was sieht er, was tut Christus dort? He raises his hand to heaven, right? Er hebt hier seine Hand zum Himmel. It says he held up his right hand and his left hand unto heaven, and swear by him that liveth forever and ever, it shall be for times, times and a half, right? So when you go back to Revelation, Wenn wir zurückgehen zum Buch Offenbarung, in Revelation chapter 10, das war Offenbarung Kapitel 10, it says, and when the seven thunders had uttered their voices, Vers 4. I was about to write, and I heard a voice from heaven saying unto me, seal up those things which the seven thunders uttered, and write them not. And the angel which I saw stand upon the sea and upon the earth lifted up his hand to heaven, and sware by him that liveth for ever and ever, who created heaven and the things that therein are, and the earth and the things that therein are, and the sea and the things that which are therein, that there should be time no longer. He's doing the same thing, right? Also dieser Engel hier tut dasselbe. So Christ in the Revelation does the same thing as he did in the book of Daniel. That lifts his hand up to heaven and swears by him that liveth forever and ever. Also Christus in der Offenbarung tut dasselbe wie hier in Daniel 12 und er hebt seine Hand und schwört bei dem, der für immer lebt. Okay, so where did this take place in Millerite history? Und wo fand das hier in Offenbarung 10 in der Miller-Geschichte statt? Where was time no longer? Wo war die Zeit nicht mehr? 1844, right? Am 22. Oktober 1844. Okay, so right here, this is where John is when he's told to seal up the book, right? Also genau hier steht jetzt Johannes, wo ihm jetzt gesagt wird, dass er das Buch versiegeln soll. Right? Richtig? So Daniel was also told to seal up the book. Where was he standing? Und dem Daniel wurde ja auch aufgetragen, das Buch zu versiegeln. Und wo stand Daniel? Where was Daniel standing? What point in time was he? In welchem Zeitpunkt stand Daniel? Say what? No. Oh, okay. Okay, but it depends. What I'm on about in his time. Forget the final review. Where was Daniel in his time? Also jetzt nicht so sehr jetzt in unserer Zeit, sondern wo befand er sich zu seiner Zeit damals, historisch gesehen? The first year of Cyrus, when he was king. The 30th Cyrus. Yeah, third or first year. Okay. It says in the chapter. Yes. But I'm talking the first year of Cyrus when he's now king, right? Also es ist das gemäß Daniel 10 das dritte Jahr des Kyros, aber es ist auch das erste Jahr des Kyros, wo er jetzt alleine König ist. So, Daniel, I'll just move this down a little bit. So, Daniel's told to seal up the book until the time of the end, right? Also in Daniel wird jetzt gesagt, dass er das Buch versiegeln soll bis zur Zeit des Endes. Right? Richtig? Because Daniel is pointing forward
to the end. And Daniel stands in his lot at the resurrection, right? Also er soll ja vorwärts weisen auf die Zeit des Endes und er wird dann am Ende dort in seinem Erbteil bei der Auferstehung stehen. And John is here being resurrected, but he's told, write not those things, but seal them up. Right? Johannes ist hier, steht er auf von den Toten und ihm wird gesagt, schreib diese Dinge nicht, sondern versiegle sie. But this point and this point, prophetically, they're the same points, right? Aber dieser Punkt und jener Punkt sind letztendlich prophetisch gesehen ein und derselbe Punkt. Daniel's told to seal up, John's told to seal up, right? Daniel wird gesagt zu versiegeln, Johannes wird gesagt zu versiegeln. Okay. Christ lifts his hand up to heaven. Christ lifts his hand up to heaven, right? Christus hebt hier seine Hand zum Himmel und am Ende ebenso. This is the final review. This is the final review. 2 Sunday laws, right? Das ist die finale Untersuchung, das ist die finale Untersuchung. 2 Sonntagsgesetze oder 2 Phasen des Sonntagsgesetzes. Right? So we're not looking at things in a chronology. We're trying to understand. What this means when we bring all these things together. Also wir wollen also die Sachen jetzt nicht chronologisch so sehr zu betrachten, sondern vielmehr versuchen zu verstehen, was es bedeutet, wenn wir diese ganzen Sachen Linie auf Linie zusammenbringen. Okay, so this fractal, right? Sunday law to the final review, right? Is a parallel to this, right? Dieses Fraktal hier, Sonntagsgesetz bis zur finalen Untersuchung, ist eine Parallele hierzu. 7 thunders, right? 7 Donner, richtig? Okay, so in another sense, we have the time at the end to 1844, right? Deswegen in einem anderen Sinne haben wir dann folglich auch hier 1798 bis 1844. Right? Richtig? Because from 1790 to 1844, it was a message going to the church, right? Denn von 1798 bis 1844 war es eine Botschaft, die an die Gemeinde gerichtet wurde. Right? It was an internal message, but on a higher level, it's teaching us about 2 Sunday laws, but on a smaller level, it's teaching us about a message going to God's church. Also es war eine interne Botschaft damals. Auf dieser größeren Ebene lehrt es uns über diese 2 Sonntagsgesetze, aber hier auf dieser kleineren Ebene wie eine Botschaft an die Gemeinde geht. Okay, and go back to Revelation chapter 1. Gehen wir zurück zur Offenbarung Kapitel 1. I'm trying not to confuse you, but I know that it's hard not to do that, right? Ich versuche euch jetzt nicht zu sehr zu verwirren, aber ich weiß, dass es schwierig ist, das nicht zu tun. You've just got to have your mind at many different levels to grasp these Du things. musst deinen Verstand auf verschiedenen Ebenen gleichzeitig haben, um diese Dinge wirklich richtig nachzuvollziehen. Okay, so John in chapter 1, in verse 1, he's been given the revelation. Also in Johannes 1, Vers 1, da wird dem Johannes ja die Offenbarung gegeben. Okay, now we were okay. I'm not. I'm trying to think which level I want to go at, but basically, when Christ comes to John right here, John is at the end, right? Also wenn Christus jetzt zum Johannes hier kommt, ist Johannes prophetisch gesehen hier am Ende, richtig? John has gone through his time of trial and he's now been given the latter rain message, right? Johannes ist durch seine Zeit der Prüfung hindurchgegangen und ihm wird jetzt diese Spätregenbotschaft anvertraut. It marks the resurrection according to the chart, right? Es markiert diese Auferstehung hier gemäß der Karte. Okay, so at midnight, which is the 5th day of the 4th month, Und hier Mitternacht, was auch der 5. Tag des 4. Monats ist, wobei der Mitternachtsruf der 1. Tag des 5. Monats ist. okay, it's a parallel to August 11th, 1840. Da ist hier der 5. Tag des 4. Monats eine Parallele zum 11. August 1840. What does Ezekiel see here on the 5th day of the 4th month? Und was sieht Hesekiel hier am 5. Tag des 4. Monats? Yeah, he sees the wheels within the wheels, but
in relation to August 11, 1840? What does he see? Er sieht right? die Räder in den Rädern, aber in Bezug hier zum 11. August 1840, er sieht die Herrlichkeit. Die Herrlichkeit des Right? Herrn. John, what's he told to do right here? We are in in Revelation chapter 10. What's he told to do? Und was wird dem Johannes hier in Offenbarung 10 gesagt? Was soll er dort tun? Yeah, he's told to take the book out of the hand of the angel and eat it, right? Ihm wird gesagt, nimm das Büchlein aus der Hand des Engels und iss es. Who is able to do that? Und wer ist in der Lage, das zu tun? Yes, go to Revelation 5. Also diejenigen, die überwunden haben, gehen wir dazu zur Offenbarung 5. Bestätigen, Offenbarung 5. Vers 6. Offenbarung 5, Vers 6. And I beheld, and lo, in the midst of the throne, and of the four beasts, and in the midst of the elders, stood a lamb as it had been slain, having 7 horns and 7 eyes, which are the 7 spirits of God sent forth unto all the earth. So it says it's the 7 spirits sent to all the earth, right? Das sagt uns hier, es sind die 7 Geister, die in diese gesamte Welt geschickt worden sind. And he came and took the book out of the right hand of him that sat upon the throne. Right? 7. So who is the lamb that's been slain? Nun, wer ist dieses Lamm, das hier geschlachtet ist? Christ, right? So, es war Christus. But Christ is typifying his people at the end of the world, right? Aber Christus schaute ja sein Volk hier am Ende der Welt voraus. So the people that have gone through this and overcome and stand here now are able to open the book. Also Right? die Leute hier, die durch diesen Test gegangen sind und überwunden haben, sie sind jetzt diejenigen, die in der Lage sind, dieses Buch zu öffnen. Right? Richtig? Because just to go to Matthew 20. Keep your place there, Revelation. Go to Matthew 24. Haltet euren Finger hier in Offenbarung. Gehen wir jetzt zu Matthäus 24. Matthäus 24. Verse 45. Dann Vers 45. Now, Sister White says Matthew 24 is a parallel about 2 classes that are in Matthew 25, right? Ellen White sagt in Matthäus 24, wo es über diese 2 Klassen spricht, das ist eine Parallele zu Matthäus 25 mit dem Gleichnis der 10 Jungfrauen. So, verse 45. Vers 45. Who then is the faithful and wise servant whom his Lord hath made ruler over his household, to give them meat in due season? So what does he make this person? Also was hat er jetzt, oder zu was hat er diese Person jetzt hier gemacht? He's made him ruler over his house, Er right? hat ihn zu einem Herrscher über seinen Haushalt gemacht. To give them what? Um ihm was zu geben. Meat, right? A message. Um den anderen Speise zu geben. Eine Botschaft. Blessed is that servant whom his Lord, when he cometh, shall find so doing. Vers 46. Verily I say to you that he shall make him ruler over all his goods. So what are you getting made a ruler over? Vers 47. Zu was wirst du hier gemacht? Zu einem Herrscher über was? All the truth, all the light from heaven, right? All die Güter, das sind all die Wahrheiten, all das Licht des Himmels. And when does that blessing take place? Und wann findet dieser Segen statt? Oh, when did it says it? Just read what it says. When does it take place? Wann findet das statt? Was sagt es hier? When he comes, right? Wenn er kommt, also Christus. So when John is on Patmos, right? In Revelation chapter 1, what does Sister White say that it represents? Und wenn Johannes hier auf Patmos ist, in Offenbarung Kapitel 1, was sagt Ellen White? Was stellt es dar? Wenn Christus zu It's ihm the second advent, right? Also als Christus zu ihm kam, sagt Ellen White, stellte das die Wiederkunft dar. Right, so on August 11th, 1840, who came down? Und am 11. August 1840, wer kam dort herab?
None other a person than Jesus Christ, right? Denn White sagt, es war keine geringere Person als Jesus Christus, also der Engel aus Offenbarung 10. Who came to Daniel at the first year of Cyrus? Und wer kam zu Daniel hier im ersten Jahr des Kyros? None other a person than Jesus Christ, right? Keine geringere Person als Jesus Christus. Who came to Moses, right, when it was to do with the circumcision of his son? Und wer kam hier an dieser Wegmarke zu Mose, als es um die Beschneidung ging? The angel of the Lord, Christ, right? Der Engel des Herrn, der auch Christus ist. And Christ, typifying his people here getting baptized, what was he filled with? Und Christus selbst in dieser Wegmarke schattet sein Volk voraus, die hier getauft werden. Und womit wurde er erfüllt? What was he filled with? Womit wurde er gefüllt? He was filled with the Holy Spirit. It says he received not a measure of the Spirit, right? Wurde er erfüllt bei der Taufe mit dem Heiligen Geist. Und Johannes sagt, er hat nicht eine Gabe des Maßes bekommen, sondern das volle Maß. So when you bring it all together, it marks the second coming, right? Where you're filled with the Holy Spirit, right? Deswegen, wenn wir das alles zusammenbringen, markiert das hier also im geistlichen Sinne diese Wiederkunft Christi, wo du erfüllt wirst mit dem Spätregen oder mit dem Heiligen Geist. Right? And just quickly, go to Hosea chapter 6. Gehen wir zu Hosea 6, um das noch weiter zu bestätigen. Hosea 6. So it says, "Come and let us return unto the Lord, for he hath torn, and he will heal us. He hath smitten, and he will bind us up." Right? Vers 1 haben wir gelesen. So where does the Lord tear and smite us? Wo ist es, dass der Herr uns zerreißt und schlägt? The Sunday law crisis, right? In der Sonntagsgesetzkrise. Okay? So, but in when you get to 1798, this is where the Lord had been smiting and tearing, right? Also wenn wir zu 1798 kommen, dann war es davor in der 1260, wo der Herr geschlagen und zerrissen hat. Right? For 1260s, typifying the Sunday law, right? Für diese Zeit der 1260, das schattet das Sonntagsgesetz voraus. And now they come to a time of peace. Und jetzt kommen sie hier zu einer Zeit des Friedens. Just a different level, right? Remember I said, 2 times of trouble, time of peace, right? Das ist einfach jetzt das allergrößte Level oder die allergrößte Ebene, wo du die 2 Zeiten der Trübsal hast und die kleine Zeit des Friedens in der Mitte. Right? Or 2 times of trouble and a time of peace, right? Oder in der Darstellung 2 Zeiten der Trübsal und eine Zeit des Friedens. So when I'm looking at it at this level, right, this is a time of peace. But when I look at it at this level, this is the time of peace. And they're the 2 Sunday laws, right? Also wenn ich das jetzt auf dieser großen Ebene anschaue, dann ist das Ganze hier diese Zeit des Friedens. Und wenn ich das aber auf dieser Ebene anschaue, dann sind das die 2 Zeiten der Trübsal und das ist eine kleine Zeit des Friedens. Right? Richtig? It's teaching us differently. You got to open your mind to say, okay, what is he trying to teach us at this level, and what is he trying to teach us at this level, right? Es lehrt uns unterschiedliche Dinge, deswegen wir müssen unseren Verstand öffnen und darüber nachdenken, was möchte der Herr uns zum Beispiel dann auf dieser Ebene hier lehren und was möchte der Herr uns dann auf dieser kompletten Ebene lehren. Okay, so in Hosea it says, "Come and let us return to the Lord, for he hath torn, he will heal us, he hath smitten, and he will bind us up. After 2 days he will revive us, in the 3rd day he will raise us up." Vers So, how many days before he resurrects you? 2. Wie viele Tage bevor er dich auferweckt? No, it doesn't say that. Sagt es nicht genau. How many days are marked? We just read Was this. sagt es hier in Vers 2? Wie viele Tage? On the 3rd day, right? So it's 3 days, right? Also zumindest im Englischen steht hier nach 2 Tagen, am 3. Tag. Also Maybe the German's just not very well translated, but vielleicht ist die Deutsche nicht ganz gut übersetzt. Also es ist am 3. Tag, wo er dich auferweckt. in the 3rd day
we shall be, it's when you get raised up, right? Steht hier. Am dritten Tag wird er uns auferwecken. That's the everlasting gospel, the 3 steps, right? Das ist das ewige Evangelium, diese 3 Schritte. So, in Millerite history, right, what the 7 thunders was the history of which history? Was a history of what events? Also in der Miller-Geschichte, was war das für eine Geschichte? Also unter was Okay. sind diese 7 Donner? It's the 7 thunders, right? What was the Erfolgt. 7 thunders an illustration of? Es waren die 7 Donner und was ist das für eine Darstellung? Also was stellen die 7 Donner dar? What was she says specifically the 7 thunders is what? Events. Delineation. Yeah, a delineation of events under what? Es ist eine Darstellung von Ereignissen unter The first and second angel's messages, der right? ersten und zweiten Engelsbotschaft, That lead you to the third, right? welche dich dann hinabführen zur dritten. So after 2 days I will revive you, and the third day I will raise you up, right? Also nach 2 Tagen werde ich dich wiederbeleben, am dritten Tag werde ich dich auferwecken. Right? So it says there, right? Daniel 12:13. Daniel shall stand in his lot in the resurrection, right? Sagt hier dann Daniel 12, Vers 13, Daniel wird am Ende der Tage in seinem Erbteil stehen bei der Auferstehung. So Daniel 12:13, what's it referring to? Und Daniel 12, Vers 13, worauf nimmt das Bezug? Daniel 12:13 is the 13:35, right? Es nimmt auf die 1335 dort Bezug. Where did the 13:35 fulfill? Und wo hat sich die 1335 erfüllt? October 22nd, 1844. Am 22. Oktober 1844. So on October 22nd, 1844 is marking the third where Daniel gets resurrected, right? Also das markiert den dritten Schritt hier, wo Daniel auferweckt wird. You can show by many examples that these 3 days are just a symbol of the everlasting gospel, the first, the second, and the third angel's Also message. man kann durch viele Darstellungen zeigen, dass diese 3 Tage einfach nur ein Symbol für das ewige Evangelium sind, erste, zweite und dritte Engelsbotschaft. So, verse 2. Nochmal Hosea 6, Vers 2. After 2 days he will revive us, and the third day he will raise us up, and we shall live in his sight. Then we shall know if we follow on to know the Lord. His going forth is prepared as the morning. He shall come unto us as the what? The rain, as the latter and former rain unto the earth. Bis Right. Vers 3. How does Christ come to his people? Wie kommt Christus hier zu seinem Volk? Was sagt Vers 3? As the latter rain, right? Wie der Spätregen. So right here, none other appears that Jesus Christ was a message, right? Deswegen hier am 11. August 1840, wo es gesagt wurde, keine geringere Person als Jesus Christus kam zu ihnen. Es war in Form einer Botschaft. Right? Christ, when he got baptized, was filled with the Spirit, right? Christ was illustrating Christ coming to his people and filling them with himself, right? Also Christus bei seiner Taufe ist erfüllt worden mit dem Heiligen Geist. Das stellt dann dar, dass der Herr hier sein Volk taufen wird und er wird dann zu sie kommen. So, Er wird sie erfüllen mit dem Geist. she says very clearly that it's the second advent, right? When Daniel is, when John is in the book of Revelation, right? It's marking the second advent. Und Ellen White sagt sehr deutlich, dass Johannes hier im Buch Offenbarung diese Wiederkunft erlebt. But Das ist die zweite Ankunft. let's go and look at this, right? Aber lass uns das nochmal anschauen. Gehen wir zurück zum Buch Offenbarung. Verse 4. Offenbarung 1, Vers 4. In fact, let's read verse 3 first. Oder lass uns doch noch Vers 3 zuvor lesen. Vers 3 und 4. Blessed is he that readeth, and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written, for the time is at hand. There's a time that's at hand, right? Also es gibt hier eine Zeit, die jetzt kurz bevorsteht. Okay? Verse 4. Vers 4. John to the 7 churches which are in Asia. Grace be unto you, and peace from him which is,
and which was, and which is to come, right? And from the seven spirits which are before his throne, right? So it says here, it has this principle here, which is, which was, and which is to come. Es hat hier dieses Prinzip, was dann steht, welcher war, welcher ist und welcher kommen soll. It's the past, the present, and the future, right? Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft. So, Sister White says it's the second coming, right? And we understand this second coming is the revelation, it's the filling with the Holy Spirit, right? Ellen White sagt, es ist ja die Wiederkunft und wir verstehen, es ist diese Offenbarung, es ist dieses Erfülltwerden mit dem Heiligen Geist, zumindest an dieser Wegmarke hier. But what has John got to do right now? Und was soll aber Johannes jetzt hier tun? Come on, we read in Matthew 24 that when Christ comes, he's going to make you ruler over his house and give you all his goods, right? Wir haben ja in Matthäus 24 gelesen, dass wenn Christus kommt, dann wird er dich als Herrscher über seinen Haushalt setzen und wird dir alle seine Güter anvertrauen. He's giving meat and due season for all the churches. John's now got to give a message to the churches, right? Johannes gibt jetzt hier die Speise zur rechten Zeit zu dieser Gemeinde. Gibt eine Botschaft. Okay, so I have a question for you, right? When you get to the close of probation, is there any message going forward now to anybody? Also wenn man zum endgültigen Ende der Gnadenzeit kommt, für alle Menschen, geht da noch irgendeine Botschaft zu irgendjemandem? Irgendeine rettende Botschaft? No, it's done, right? Nein, es ist dann alles abgeschlossen. So both the Bible and Sister White want you to understand that this coming is where you're being filled with Christ, right? So in this sense, Christ comes, right? Also sowohl die Bibel als auch Ellen White wollen uns hier zu verstehen geben, dass diese Wiederkunft, die hier in Offenbarung markiert ist, diese Wiederkunft ist, wo du mit dem Heiligen Geist erfüllt wirst. So is it representing the first coming or the second coming? Und stellt das dann das erste Kommen oder das zweite Kommen dar? Just think back to the time of Christ. What were the Jews waiting for? Denkt nur zurück an die Zeit Christi. Worauf They haben were die Juden waiting for gewartet? Satan? Second. Oh. Margaret, sorry. I misheard you, but you be a bit clear. But it was waiting for the second coming, right? Sie haben auf die Wiederkunft gewartet. Okay. So, but what happened? Aber was ist passiert? The Messiah came, right? And they didn't recognize it, Der right? Messias kam und sie haben ihn nicht erkannt. All that history is speaking about our history, right? Diese ganze Geschichte, sie spricht letztendlich über unsere Zeit. What do the many antichrists deny? Und was verleugnen diese vielen Antichristen? What do they reject? Was verwerfen sie? Christ is first. Yes, just go to 1 John. Gehen wir einfach nochmal zu 1. Johannes, schauen wir das nach. Erster Johannesbrief. So, verse 8, Which chapter? chapter 3, sorry. Kapitel 3, Vers 8. It says, He that committeth sin is of the devil, for the devil sinneth from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested that he might destroy the works of the devil. How many days does it take Christ to destroy the works of the devil? Wie viele Tage hat es Christus bedurft, dass er die Werke des Teufels zerstören konnte? 3 days, well done. Mark. 3 Tage. So it says, Whosoever is born of God doth not commit sin, for his seed remaineth in him, and he cannot sin because he's born of God. Bis Vers 9. So the birth, when you're born of God, it's marking the resurrection, right? Also wenn du von Gott geboren wirst, markiert das die Auferstehung. And the resurrection is when you're filled with the Holy Spirit, right? Und die Auferstehung ist, wenn du mit dem Heiligen Geist erfüllt wirst. Verse 10. Vers 10. In this the children of God are manifest, and the children of the devil. Whosoever doeth not righteousness is not of God, neither he that loveth not his brother. For this is the message that ye heard from the beginning, that we should love one another. Now, just go to chapter 4, verse 1. Vers 11 haben wir gelesen. Gehen wir jetzt zu Kapitel 4, Vers 1.
it says, Beloved, believe not every spirit, but try the spirits whether they are of God, because many false prophets are gone out into the world. Hereby ye know the Spirit of God. Every spirit that confesseth that Jesus Christ is come in the flesh is of God. Bis Vers 2. And every spirit that confesseth not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God, and this is the spirit of Antichrist. Right? Bis Vers 3. So, my question to you, where did Christ fulfill this point that he came in the flesh? Nun Frage an euch, wo hat Christus diesen Punkt erfüllt, dass er ins Fleisch gekommen ist? Why don't we know this? Say it down. Bei seiner Geburt. Okay, only time. Christ just a child then, but and I'm not denying that point, but he became the anointed one at his baptism, right? Also es war zwar schon so, dass er auch in der Geburt das in einer Art und Weise erfüllt hat, aber er wurde zu dem Gesalbten hier bei seiner Taufe. His baptism, what did it begin? Die Taufe, was hat das begonnen? Also was für ein Anfang markiert das? What? Vision. Yes, but prophetically speaking, Daniel chapter 9, what did it begin? Also was hat dort angefangen, basierend auf Daniel Kapitel 9? The last week, right? Die letzte Woche Christi. It marks the point. The last week, as it tells you when the Messiah is going to come, right? Denn die letzte Woche der 70 Wochen sagt dir, wann der Messias auftreten sollte. Right? Messiah means is talking about the anointed one, right? Und der Messias bedeutet ja der Gesalbte. So Christ, when he got baptized, the anointed one had now come. Divinity had combined with humanity, right? Deswegen, als Christus hier getauft worden ist, ist der Gesalbte jetzt aufgetreten. Die Göttlichkeit hat sich mit der Menschlichkeit vermischt. So everyone that did not recognize Christ, who are they? Und jeder, der hier Christus dann nicht erkannt hat, wer war er folglich? Antichrist. They're Antichrist. Sie waren Antichrist. What is it they're not recognizing? Was haben sie nicht erkannt? Christ says, I came not to do my own will, but the will of my Father, right? Christus hat dir gesagt, ich bin nicht gekommen, um meinen eigenen Willen zu tun, sondern den Willen meines Vaters. And what does it say that he would speak? Und was sagt er? Was würde er reden? Was würde er sprechen? What did Christ speak? Or the Father. Yeah, what the Father had revealed to him. And the whole Bible was Christ, that was his words, right? Also das, was der Vater ihm gesagt hat und diese gesamte Bibel, also das gesamte Alte Testament, das war, was er verkündigt hat. Margaret? So they did not recognize the visitation of God. Yes, they knew not the time of their visitation, right? Sie haben die Zeit ihrer Heimsuchung nicht erkannt. Okay, so when Christ began to teach and to heal, they rejected him, right? Also als Christus anfing zu lehren und zu heilen, haben sie ihn letztendlich verworfen. Why did they reject him? Und warum haben sie ihn verworfen? Because the latter rain did not come in a way of their narrow understanding, right? Weil der Spätregen nicht so kam, wie sie es in ihrem engstirnigen Verständnis gedacht haben. So what I'm saying is Sister White says that it's the second coming, right? But it was a point, marking a point where he had to give a message of warning to the 7 churches. Also Ellen White sagt ja, dass hier, als Jesus zu Johannes kam, es markierte das zweite Kommen, aber es markiert auch einen Punkt, wo jetzt er eine Botschaft an die 7 Gemeinden richten soll. But Christ's first coming was typifying his second coming, right? Aber Christis erste Kommen schattete auch sein zweites Kommen voraus. That history has to be repeated. Diese Geschichte, die muss sich wiederholen. Christ must come first on earth and then in the clouds of heaven, right? Christus muss zuerst auf Erden kommen und dann kann er in den Wolken des Himmels kommen. Right? So in the time of Christ, he came personally in the flesh, and then he came to John through the Spirit, typifying the second advent. Right? Also in der Zeit von Christus kam Jesus erstmal persönlich im Fleisch hier auf Erden und dann kam er nochmal zu Johannes auf Patmos, dargestellt durch, oder das stellt dann die Wiederkunft dar.
But in another sense, right, when you're filled with a lot of rain, you're fulfilling the first coming of Christ, and when he literally comes in the clouds of heaven, it's now the second coming of Christ, right? Im anderen Sinne ist, wenn du jetzt hier diese Erfahrung hast, des Johannes, dann wirst du hier erfüllt mit dem Heiligen Geist. Und das markiert jetzt, wie du hier auf Erden bist, als das erste Kommen Christi. Und wenn Christus dann buchstäblich am Ende wiederkommt, das ist dann wahrlich die Wiederkunft Christi. Right. So, both John and Ezekiel, they're told to do what? Sowohl Johannes als auch Hesekiel, was wurde ihm aufgetragen zu tun? Both told to do the same thing, right here. Was ist dasselbe? Was wurde ihnen beiden jeweils When they aufgetragen? see the glory and they're humbled in the dust, what are they told to do? Als sie die Herrlichkeit gesehen haben und in den Staub gedemütigt worden sind, was wurde ihnen gesagt zu tun? What are they able to do? Was waren sie jetzt in der Lage zu tun? They're able to open the book, right? Sie waren jetzt in der Lage, das Buch zu öffnen. And when the book's open, what are they to do with it? Und wenn das Buch jetzt offen ist, was sollten sie jetzt damit tun? They're to eat it, right? Sie sollten es jetzt essen. How did it taste? Und wie schmeckt es ihnen? Sweet, right? Es war süß. And just go to back to Revelation. Gehen Go wir to zurück. chapter 10. Gehen wir zurück zur Offenbarung 10. Offenbarung 10, Verse 8. Vers 8. And the voice which I heard from heaven spake unto me again and said, Go and take the little book which is open in the hand of the angel which standeth upon the sea and upon the earth. And I went unto the angel and said unto him, Give me the little book. And he said unto me, Take it and eat it up, and it shall make thy belly bitter, but it shall be in thy mouth sweet as honey. And I took the little book out of the angel's hand and ate it up, and it was in my mouth sweet as honey. And as soon as I had eaten it, my belly was bitter. Bis Vers 10. Right? So, what I want us to understand, right, because we went through this yesterday, Und was ich euch verstehen lassen möchte, denn das haben wir uns gestern angeschaut. where does the parable of the 10 virgins begin? Wo fängt das Gleichnis der 10 Jungfrauen an? In the Millerite history, where did the parable of the 10 virgins begin? Wo in der Miller-Geschichte, wo fing das Gleichnis der 10 Jungfrauen an? August 11th, 1840 was the going forth of the virgins, right? 11. August 1840, das war das Voranschreiten der Jungfrauen. First separation took place here, second separation began and was completed right here, Also right? die erste Trennung fand ja hier statt und die zweite dann am Ende. Right? So, the point is that in the book of Esther that we were going over last night, right, when Vashti's bypassed and he's now looking for virgins, what was the experience of Esther? Nun, gestern haben wir uns das Buch Esther angeschaut. Wenn Vashti übergangen wird und er jetzt neue Jungfrauen sammelt, was sollte die Vorbereitung für diese Jungfrauen sein? Was war ihre Erfahrung? Yeah, she had 6 months of It was bitter and sweet. The order was changed. Anyway, yes, it is. It's more the 6 months and then the sweet odors, the second part. it is? Yes. Okay. Okay, let's look at that. Gehen wir mal zum Buch Esther. Esther Kapitel 2. In verse 12. Esther 2, Vers 12. Okay, it doesn't tell you there what the order is, but it says, verse 12, Das sagt uns jetzt hier in Vers 12. Now when every maid's turn was come to go into the king, Ahasuerus, after that she had been 12 months, according to the manner of the women, for so were the days of their purifications accomplished, to wit, 6 months with oil of myrrh, and 6 months with sweet odours, and with other things for the purifying of the women. So what was going to purify them? Also was sollte sie reinigen?
this bittersweet, right? Also dieses bittersüße Öl, also diese bittersüße Erfahrung. So if we just take the Bible and let it explain the order, you have 6 months sweet, 6 months bitter, right? Also wenn wir die Bibel mit den anderen Geschichten nehmen, dann hat man diese Ordnung süß 6 Monate, bitter 6 Monate. And just to give a second witness, go to the book of Ezekiel, chapter 2. Einen zweiten Zeugen dazu, 3, sorry. dazu zu geben, gehen wir zum Buch Hesekiel Kapitel 3. Hesekiel 3, Verse 1. fangen wir in Vers 1 an. Moreover, he said unto me, Son of man, eat that thou findest, eat this roll, and go speak to the house of Israel. So I opened my mouth, and he caused me to eat that roll. And he said unto me, Son of man, cause thy belly to eat, and fill thy bowels with this roll that I give thee. Then did I eat it, and it was in my mouth as honey for sweetness. And then come to verse 14. Bis Vers 3 gelesen, jetzt springen wir runter zu Vers 14. So the Spirit lifted me up and took me away, and I went in bitterness in the heat of my spirit, but the hand of the Lord was strong upon me. So the sweet experience comes first, and is followed by this bitterness, right? Also die süße Erfahrung kommt zuerst und ist dann gefolgt von dieser Bitterkeit. What's it going to do, according to Esther? Und was ist das Resultat dieser Erfahrung gemäß dem Buch Esther? It's a purification, right? Es ist ein Reinigungsprozess. Okay, so what makes this bitter here? Und was macht diese Zeit hier bitter? Okay. Okay, Habakkuk, right? Also wenn wir uns an Habakuk erinnern, Write the vision and make it plain upon tables that he may run that readeth it, right? schreibt die Vision deutlich auf Tafeln, sodass derjenige, der es lesen kann, damit loslaufen kann. And it was right here in 1842 that they wrote the vision upon tables, right? Das war ja genau hier, 1842 in der Millerzeit, wo sie die Vision dann auf Tafeln aufgezeichnet haben. And as soon as they produced that chart, what happened? Und sobald sie diese Karte entworfen haben, was ist passiert? The enemies rose up, the churches were disfellowshipping them and booting them out the church, right? Also die Feinde der Wahrheit sind dann dagegen aufgestanden und sie haben sie letztendlich ausgeschlossen und die Türen zugemacht, die Okay. Kirchentüren. So 9/11, 2007, what happened when the charts were brought back into this movement? Das ist ja dann die Wegmarke 9/11 und das wäre 2007. Und was ist passiert? Also 2007, als die Karten wieder in die Bewegung reingebracht worden ist, was ist dann in den Gemeinden passiert? They start kicking you out the church, right? Sie haben angefangen, dich aus den Gemeinden deswegen auszuschließen. I remember my own experience, right? Ich kann mich an meine eigene Erfahrung erinnern. So when you first come to the message, it's sweet. You're like, wow, this is amazing. But you take it to the church and it becomes very bitter, right? Also wenn du erstmal die Botschaft hast, dann wird sie erstmal süß sein. Aber wenn du sie anfängst zur Gemeinde zu bringen, dann wird es eine bittere Erfahrung sein. Who is John right here to give a message to? Und an wen muss Johannes hier eine Botschaft richten? To the 7 churches. An die 7 Gemeinden. So the point I'm trying to make is right here, you've got to give a message to the church, right? Deswegen der Punkt, den ich machen möchte, ist, dass genau hier sollen wir jetzt eine Botschaft an die Gemeinde geben. When this glory comes, right here, God is going to have a people that are filled with this Spirit, right? Wenn diese Herrlichkeit hier kommt, dann wird Gott also ein Volk haben, was vom Geist erfüllt wird. That are going to go to the 7 churches. Die dann vorwärts gehen sollen an die 7 Gemeinden. It's going to be sweet, but you're going to lead you to have a bitter experience, right? Es wird erstmal süß sein, aber es führt dich dann zu einer bitteren Erfahrung. What must everybody have on when they get here? Was muss jeder anhaben, wenn er hier ankommt? The wedding garment, right? Das Hochzeitsgewand. So in order to have the wedding garment on, what must you be? Damit du das Hochzeitsgewand anhaben kannst, was musst du sein? Purified. Pure, right? Du musst gereinigt worden sein hier. This is why. This is the point, right? The message to the 7 churches is given here, and
warning them about this, is pointing them back to this and pointing them forward to what's coming, right? Also die Botschaft an die 7 Gemeinden wird dann hier gegeben werden und man weist sie zurück auf was hier war und weist sie vorwärts auf das, was bald kommen wird. Now, just give you an example, because we're running out of time. Go to Revelation chapter 2 Ich möchte einfach nur euch ein Beispiel geben. Gehen wir dazu zu Offenbarung 2. and go to verse 8. Offenbarung 2, Vers 8. Offenbarung 2, Vers 8. It says, "And unto the angel of the church in Smyrna write, these things saith the first and the last which was dead and is alive." So what's John told to do in verse 8? Was sagt der Johannes oder was wird ihm gesagt zu tun hier in Vers 8? What's he told to do? Was wird dem Johannes aufgetragen zu tun? To write, Also right? etwas schreiben. What's Habakkuk told to do? Was wurde dem Habakuk gesagt zu tun? Write the vision, right? Schreibe die Vision. What is the vision? Und was ist die Vision? What is the vision? Was ist die Vision, die hier aufgeschrieben worden ist? The visions of Daniel and John, right? Hier die Visionen von Daniel und Johannes. What is John getting right here? Und was erhält Johannes hier an der Wegmarke? A revelation, right? Er erhält eine Offenbarung. And the revelation is the revelation of the book of Daniel, right? Und die Offenbarung, die er erhält, ist letztendlich eine Offenbarung über das Buch Daniel. And all the books of the Bible meet and end in the revelation, right? Und alle Bücher der Bibel enden und treffen sich im Buch Offenbarung. So the wheels within the wheels, the vision that he gets right here is an understanding of the whole Bible at different layers, right? Deswegen diese Räder in den Rädern, die Hesekiel hier offenbart bekommt, ist letztendlich, dass er die Bibel jetzt auf diesen verschiedenen Ebenen versteht. And it's brought to the churches, right? And if they receive the message, what's it going to do? Und diese Botschaft wird dann an die Gemeinden gebracht und wenn sie die Botschaft annehmen würden, was würde das mit denen machen? What did it do to Esther? Was hat das mit Esther gemacht? Purified her, right? Das hat sie gereinigt. Das Okay. würde sie dann reinigen. Back to Revelation chapter 2, Gehen wir zurück zur Offenbarung 2. verse 8. Offenbarung 2, Vers 8. And unto the angel of the church in Smyrna write, these things saith the first and the last which was dead and is alive. I know thy works and tribulation and poverty, but thou art rich. I know the blasphemy of them which say they are Jews and are not, but are the synagogue of Satan. Fear none of those things which thou shalt suffer. Future. Behold, the devil shall cast some of you into prison, that ye may be tried, and ye shall have tribulation 10 days. Be thou faithful unto death, and I will give thee a crown of life. Right? Bis So Vers 11. John Bis Vers 10. is talking about this past experience, the synagogue of Satan, what they've been doing in this time period, right? Also Johannes spricht hier über diese vergangene Erfahrung, über diese Synagoge Satan, was sie dir alles angetan haben. So he's talking about a group of Jews that claim to be, a group of people that claim to be Jews. Also er spricht also über eine Gruppe von Leuten, die vorgeben, Juden zu sein. But they're the synagogue of Satan, right? Aber in Wirklichkeit sind sie die Synagoge Satans. Right? Keep your place there. Just go to Romans chapter 28. Also Romans 2, 28, sorry. Hast du noch einen Finger hier, gehen wir zu Römer 2, Vers 28. Römer 2, Vers 28. It says, "For he is not a Jew, which is one outwardly, neither is that circumcision which is outward in the flesh, but he is a Jew, which is one inwardly, and circumcision is that of the heart in the spirit and not of the letter, whose praise is not of men but of God." So what's a true Jew? Also was ist ein wahrer Jude? Somebody that has been circumcised, right? Jemand, der beschnitten worden ist. Right, the circumcision is marked right here, the baptism. Beschneidung ist ja genau hier in dieser Wegmarke markiert oder die Taufe. Somebody whose heart is filled with the Holy Spirit is a Jew, right? Also jemand, der mit dem Heiligen Geist erfüllt worden ist,
der ist ein Jude. But he's not a Jew that's one outwardly, right? Aber jemand, der es nur äußerlich ist, der ist in Wirklichkeit kein Jude. Okay, just go to Matthew 7. Gehen wir dazu zu Matthäus 7. Constantly need to be reminded of these things, right? Wir müssen immer wieder an diese Dinge erinnert werden. Verse 15. Matthäus 7, Vers 15. Beware of false prophets which come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravening wolves. Right? What's the difference between the Jew in Romans 28 and the Jew here? Also was ist der Unterschied zwischen dem Juden, den wir in Römer gelesen haben, und dem Juden hier? It says the same word in both cases, inwardly, inwardly. What's the In difference? beiden Stellen hat es ja dasselbe gesagt. Inwendig, inwendig. Was ist der Unterschied? One is pure in his heart and one is got a heart like dead man's bones, right? Also der eine ist rein inwendig gewesen im Herzen, der andere hat diese Totengebeine in seinem Herzen. But this one here in Matthew 7 has an outward claim to be a Christian, right? Aber dieser hier in Matthäus 7, der gibt äußerlich vor, ein Christ zu sein. Christ wants is when the heart is clean, that's when we're really Christians, right? Christus sagt, dass wenn unser Herz rein geworden ist, dann sind wir wirklich wahre Christen. Right? So, the Lord is going to raise up some people here by Der Herr- God's grace, right? Er wird also hier durch seine Gnade ein paar Leute hier aufrichten. Fill them with His Spirit Er wird sie mit dem Geist füllen, to give a message to the churches, um eine Botschaft jetzt an die Gemeinden zu bringen. right? And if they receive that message, then, you know, praise God. But ultimately, the 7 churches right there are ultimately represent this movement at this point in time, right? Aber diese 7 Gemeinden, an denen die Botschaft jetzt hier gerichtet wird in unserer Zeitlinie, ist dann noch die Bewegung. Ja, und durch Gottes Gnaden werden sie diese Botschaft dann empfangen. Aber wir wissen ja, die meisten werden es nicht tun. And when you come through this time and you stand here, Aber wenn du dann hier durch diese Zeit gehst und dann hier am Ende stehst, which is here, was dann auch hier ist, you know, like Christ, and you're filled with the Holy Spirit, and you're going to take a message to the church, right? dann bist du jetzt in einer Art und Weise wie Christus geworden. Also das wäre jetzt in unserer Zeit noch das zivile Sonntagsgesetz. Und du wirst jetzt hier mit dem Heiligen Geist erfüllt und dann gibst eine Botschaft an die Gemeinde. So this experience will just repeat here at a bigger level, right? Deswegen diese Erfahrung, durch die wir jetzt bald gehen werden, wird sich einfach hier auf einer größeren Ebene wiederholen. Because the church must have on what before the Sunday law comes? Denn die Gemeinde muss was anhaben, bevor das Sonntagsgesetz kommt. The wedding garment, right? Das Hochzeitsgewand. Because you have to have the wedding garment on here at the beginning. Then when you get to the end here, you must have it on again. And so you must keep having the wedding garment on all the way through, right? Du musst das Hochzeitsgewand am Anfang des Testes haben, dann hier auch in der Mitte und auch am Ende. Du musst beständig dieses Gewand tragen. Okay, so we're going to close, but the whole point that I was making this morning So, wir werden jetzt abschließen und der gesamte Punkt, den ich heute Morgen eigentlich gemacht habe, is that John, when he's filled with the Spirit, is giving a message to the church, right? ist, dass wenn Johannes erfüllt wird mit dem Heiligen Geist, dass er dann eine Botschaft an die Gemeinde gibt. First of all, this movement at this level, and then the whole church at this level, right? Erstmal hier diese Bewegung auf dieser Ebene und dann hier In the sense that this is the civil Sunday law, right? So, dann hier eine Botschaft an die Gemeinde, wenn das hier das zivile Sonntagsgesetz ist. right? Richtig? Okay, and then it just repeats through this time period, and when he has the church at the end, they're filled with the Spirit, and they're going to go to the world, right? Which is the other churches, right? Und dass wenn Johannes dann komplett durchgegangen ist, also wenn die Gemeinde durch ihren Sonntagsgesetz-Test gegangen ist, dann werden sie erfüllt mit dem Heiligen Geist und dann geben sie die Botschaft an die Welt, was dann zu dem Zeitpunkt die Gemeinde wird. Okay, so when this comes, we are to flee, right? Und wenn hier Mitternacht kommt, dann sollen wir flüchten. To where? Wohin?
to get on the ark, right? dass wir hier auf die Arche kommen. And what must you be to get on that ark? Und wie musst du sein, um auf diese Arche zu kommen? You must be pure, right? Du musst rein sein. So what I'm suggesting is that this is the last opportunity in this time period for all those in this message here who are not filled with the Spirit here. Also was ich vorschlage, ist, dass das hier dann diese letzte Möglichkeit für all diejenigen in dieser Botschaft sind, gereinigt zu werden, um auf diese Arche zu kommen, die hier noch nicht mit dem Heiligen Geist erfüllt worden sind. Right? Because he holds it, he just stops it, gives you this time of peace, says, right, here's the message, there's no trouble, you've got every opportunity now to receive it before that comes, right? Also denn der Herr hält hier diese Trübsal jetzt auf und gibt diese kleine Zeit des Friedens und gibt dir sozusagen alle Möglichkeit, nochmal hier diese Botschaft zu bekommen, bevor es dann hier zu Ende geht. But Millerite history says that majority of people, when they come to this waymark, are going to reject Christ. Aber die Miller-Geschichte zeigt uns, dass der Großteil der Bewegung, wenn sie hier zu dieser Wegmarke kommen, Christus verwerfen werden. Because they trusted in their feelings and impressions and not upon a thus saith the Lord. Weil sie ihr Vertrauen in ihre Gefühle und in ihre Eindrücke gesetzt haben und nicht in einen steht geschrieben, so spricht der Herr. So we must understand that our hearts are completely evil and that we must never trust what feelings take place inside of us, right? Deswegen, wir müssen verstehen, dass unsere Herzen vollständig böse sind und wir niemals irgendwie Vertrauen in diese Gefühle, die in uns sind, niemals unser Vertrauen da reinsetzen können. But praise God for this opportunity, right? Aber preisen wir den Herrn für diese Möglichkeit, die er noch hier bietet. Right? Shall we close with Sollen wir das Gebet abschließen? Dear Heavenly Father, Lieber himmlischer Vater, I thank you for this new day of life, ich möchte dir für diesen neuen Tag des Lebens danken. and I thank you that the future is clearly laid on the table. Und ich möchte dir danken, dass du die Zukunft klar, deutlich dargelegt hast hier auf dieses Whiteboard. Help us, Father, to spend time in order to understand it more fully. Und hilf uns, dass wir uns damit beschäftigen, damit wir es völliger verstehen können. In order that all these lines, all these truths will help us to get purified. Sodass wir durch all diese Linien und diese Wahrheiten gereinigt werden können. And also I would like, Father, to ask you that you will please help us during the day to have them in our mind. Und ich möchte auch bitten, dass du uns hilfst, während des Tages diese Sachen im Verstand zu haben. That they will help us also to achieve as much as possible and right spirit. Und dass du uns auch hilfst, heute so viel wie möglich zu erreichen im richtigen Geist. Bless us in this preparation day Und segne uns heute an diesem Vorbereitungstag. and help us to enter into the Sabbath sincere and right heart. Und hilf uns, dass wir in den Sabbat mit einem rechten und ernsthaften Geist eintreten können. In Jesus' name, amen. In Jesu Namen.